Ich war noch niemals in New York. Ich war noch niemals drückenfrei. Was ist das letzte, woran Sie sich erinnern? Ich erinnere mich an New York. Mama! Wer sind die Leute? Ich will raus. Ich will die Welt sehen. Ich will nach New York. Ich muss sofort aufs Schiff. Es geht um Ihre Mutter. Moment mal, wir waren zuerst da. Das Schiff legt gleich ab. Wir fahren jetzt nach Hause, okay? Stopp das Schiff! Sie haben keine Tickets, keine Papiere, kein Geld. Sie arbeiten die Kosten für Ihre Überfahrt ab. Was? Sie ist schon wieder. Warum hat mich keiner vorgewarnt, dass Arbeit so anständig sein kann? Also wir lassen nichts jetzt noch krachen, ha? Mit 66 Jahren, da fängt das Leben an. Mit 66 Jahren, da hat man Spaß daran. Mit 66 Jahren, da kommt man erst... Ich fühl mich total nackt. Ich fühl mich total nackt. So ganz ohne Make-up. Ich mag dich nackt. Ich mag dich nackt. Stell dir vor, ich hab auch jungen Eckele. Sternchen? Wisst ihr, was das Schöne ist, wenn man nicht mehr weiß, wer man ist? Man kann sein, wer man will. Ich weiß, was ich will. Ich will die Leidenschaft... Du hast Enddate mit diesem Heiratsschwindler. Was soll mir schon passieren, außer einem wundervollen Fehltrend? Sie müssen mich verwechseln. Ich habe eine Verabredung, aber nicht mit so einer jungen Frau. Ich war noch niemals in New York. Ich war noch niemals flickenfrei. Ging nie durch Darmstadt. In zerrissenen Jeans. Ich war noch niemals so ehrlich mit mir. Ich war nur einmal arbeitsversorgiert. Einmal verurteilt und aus allen Zwängen fliegt. Wir müssen so schnell wie möglich nach Deutschland. Sofort! Was ist schon mal in Deutschland? Nur auf Mallorca.